Der Rosenkranz zur Barmherzigkeit Gottes Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Gegrüßet seist du, Maria, voller Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebennedeit unter den Frauen und Gebennedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, kreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zu rechten Gottes, des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Liebenden und die Toten. Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus. Durch sein schmerzhaftes Leiden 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 Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, Gott, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus. Durch sein schmerzhaftes Leiden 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 Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus Durch sein schmerzhaftes Leiden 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 Ewiger Vater, ich opfere dir auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn, Jesus Christus Durch sein schmerzhaftes Leiden Durch sein schmerzhaftes Leiden Durch sein schmerzhaftes Leiden durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. Durch sein schmerzhaftes Leiden. durch sein schmerzhaftes Leiden, durch sein schmerzhaftes Leiden, durch sein schmerzhaftes Leiden, auf den Leib und das Blut, die Seele und die Gottheit Deines über alles geliebten Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, durch sein schmerzhaftes Leiden, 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 Heiliger Gott, heiliger, starker Gott, heiliger und sterblicher Gott. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen.